Ich bin in die Seiten! Du kleine Rappe, hast dich in dein Loch verzogen, was? Hier drüben, Kumpel! Ich soll mich also anstrengen, hm? Das ist okay! Da hab ich dich wieder! Geh da nicht rum! Geh da nicht rum! Ohhhh! Guck mal, ne Soldaten! Aha, keine Schauf! Hier! Er ist hier! Ach, ach, ach! Achtung! Das war's für heute. RUNTER! RUNTER! Oh, ist das ein scheiß Fettball, Kommandosoldat! Nein, Mann! RUNTER! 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 RUNTER. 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 Ich war nichts, kam aus dem Nichts, hatte nichts und ich hab um nichts gebeten. Du wirst dir niemals lebend rauskommen. Bist du bereit dafür, Soldat? Sag mal die Nachricht, mein. Das hab ich geschafft. Ganz allein. Was hast du bisher? Ich bin vorank am Arsch! Du kleine Ratte! Meine Wichser ist irgendwo hier drüben, was? Verdammt, wo ist der Kerl? Los! Kommt erst wieder, wenn ihr ihn gefunden habt! Ist angeschossen, angeschossen! Kein Ausblick! Kein Ausblick! Was ist das? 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 Das ist Iraks Druckmittel für Erpressungen. Er sammelt das schon seit vielen Jahren. Gut. Das war alles. Schnell zurück, Aiden. T-Bone startet jetzt die Entschlüsselung. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Was ist das? Was ist das? Nein, nein, warte. Pierce, stimmt's? Warst du das, Pierce? Die Auktion? Du lässt die Scheiße auf mich regnen? Weil hier regnet es echt eine Menge Scheiße. Bleib schön stehen. Damit kommst du mir nicht so einfach davon. Du hast mich ins Knie gefickt, in meinem Scheiß geschnüffelt und meine Pläne durchkreuzt. Das weißt du? Der andere Hacker aus dem Melo. Ja, das da ist meine Währung. Mein Meisterstück. Und du willst es mir wegnehmen? Du hast etwas sehr viel Wertvolleres von mir. Ich hab was von dir? Motherfucker, ich kenn dich nicht mal. Du willst meine Familie ficken, hä? In mein Haus einbrechen? Nur ein scheißglauer Haar? Weißt du, wer ich bin? Weißt du's? Ein Mächtigernkönig in einer winzigen Burg. Du nix falsch! Und du bist Lucky Quints Schoßhund. Fick dich! Fick dich! Ja, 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 ich kenn Typen wie dich, du Wichser! Selbstgerechte Wegverbesserer! Hab euch dutzendfach vom Schlachtfeld getragen! Ah, deine Familie wird dich schon wiederbekommen! Vielleicht Stück für Stück, hä? Und wenn ich fertig bin, sind sie wie den Nächsten! Hast du Frau und Kinder? Brüder und Schwester? Du fickst meine? Ich fick deine! Fotze! Es wird niemand herkommen, um den traurigen Arsch zu rennen! Dein Schafschütze ist raus! Hahaha! Die Bullen trauen sich nicht! Scheiße! Hier draußen bin ich Polizei! Du wirst allein sterben, Mann! Bring den Scheißkerl um! Schick ihm eine Granate! No! Granate kommt bestellen! Ich steck was ein! Ich komm! Verdammt, ich hab lange genug gewartet! Da! Ich hab was gegen was! Ich hab was! Schau wieder! Äh! Fuck, ein riesen Boden! Das ist der Scheißkerl! Au! Au! Fang nie Krieg mit einem Soldaten an! Hahaha! Das ist diese Freunde! Die labern ein bisschen! Ich werd mir all deine Dateien nehmen! Die ganze harte Arbeit! Weg. Weg.